Sagst, gell? 3, 2, 1, go. Ja, hallo zusammen. Hier ist Crafter LP und hier mal mit einem neuen Game, wie gesagt, Call of Duty Black Ops 2 oder Ops 2 oder wie man es so nennen. Und natürlich nehmen sie es nicht alleine auf, wie das war, wir sind zwar mit dem Jürgen. Hallo zusammen. Und ja, Jürgen ist doch ein bisschen mehr Rolle, denke ich, als ich. Und wir suchen jetzt gut zusammen. Das ist ein falscher Tipp. Ich muss auch Team wechseln, können da wird so. Dann nebenbei. Machen wir doch gut direkt, sollten wir haben. Das geiles goldenes Messer schon bei mir. Das war nur noch. So, und ja. Wir gehen hier noch wirklich an die PCs und wie gesagt, ich bin nicht allzu toll. Ich laufe ziemlich verplant durch die Gegend. Aber ja, das wird sich sicher besser, Oh shit. da ich so einen coolen Kollegen da mit mir habe. Mir alles beibringt. Oh, schon Bettschlag. Schön also. So, und ich bin noch nie gestorben, das ist ein wahres Wunder. Muss ich wieder mal so betonen. Alter, da sehen wir aber mal, wie schlecht ich bin. Ja, da sieht man das Skill vom Grebi. Unglaublich. Oh shit, der hat mich gemessert. Versteht schon. Ey, lass dich in Ruhe, da kann ich nicht dafür. Da muss ich noch üben, Mann. Nein, ich komme vom Schiff. Ja, Elegant. Das ist auch eine Variante, würde ich mal sagen. Und ich glaube, jetzt denke ich mit dem Schild auf dem Rücken. Ja. Jetzt ist schon fast wieder runtergelaufen. Oh, Und ja, kann ich ich nicht. hoffe, das läuft jetzt alles mit dieser Aufnahme. Ich habe jetzt etwa, wenn ich so darf schätzen, eine Stunde lang ausprobiert. Und nochmal aus. Oh, der steht! Sorry, Nochmal ich ausprobiert. tanze jetzt ab, aber ja. Macht nichts. Und nochmal Nein! ausprobiert. Dreckswegs, Mann. Gut. Bam! Oh shit, das Messer ist ja nicht da drauf. Cool. Du musst noch ein bisschen üben, würde ich sagen. Ja, würde ich auch sagen. Ich hoffe, jetzt sagst du nicht am Jürgen hin nachher, wo sonst mache ich eh keinen Kurs. Achtung, Sniper. Bin ich da nicht getroffen? Alter! Sterbe doch! Stirb! Ja. Ah, danke schön. Der Kirchlauer hier. Ja, sorry. Hat sie müssen. Hey, du schießt alle mein Ding ab. Komisch. Was? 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 Alter! Habe ich eigentlich keine Sekundärwaffe? Nein, das Messer hast du. Das nützt nicht. Oh ja, das muss man nicht, würde ich sagen. Und ja, das wird jetzt relativ gut sein, und ich glaube, so um die 8 Minuten oder so. Ja. Habe ich schon gehört. Shit, Mann. Schlechte Idee, Sniper aufzulassen. Ja, das ist eine schlechte Idee. Damn. Ja, das Nachladen tut wirklich so lange. Das dauert immer so lange. Wenn du nachladen musst und ein Gegner nicht nach ist, dann hast Da habe ich verkackt, Mann. du Aber jetzt. von. Ah! Ja, dann gewässert. Oder auch nicht. Aber jetzt. Ja. Und jetzt halt nachladen. So. Dann mach's einfach. Ja, hab ich ja. Aber weißt du, man kann dazu ja nicht sprinten, das geht nicht. Ja. Du kannst abbrechen. So. Rein, Ja, das sind. Ah ja, Handkilling. Raus mit dem. Ich schiesse da. Ja. So, dann geschossen, würde ich sagen. Das ist mein erster Handkiller, der einmal wiederholt. Und ja, wie gesagt, ich bin immer scheiße. Yeah, Handkiller. Hat seine Wirkung gebracht, würde ich sagen. Und ja. Wir gehen dann auch auf jeden Fall noch ein paar Runden angegangen und das wird dann auch, ja, ich sage auch, das wird dann Aggression und so. Also wenn wir Leute werden, macht's nichts. Scheiße, Mann, der kommt vom Schiff, Alter. Hey, ich bin intelligent. Ja, das weißt du, was man machen kann, das steht mir nicht durch den Gegner. Ja. Da kann man keine Kills geben. Das hat den Vorteil. Eben zum Online würde ich sagen, kackt man beide recht ab, oder? Ja, nee, du glaub nicht so. Doch. Ja gut, mein Aim, ich muss sagen, mein Aim hat sich schon ziemlich verbessert seit dem ersten Zeug. Und ich bin da auch gut so ein bisschen am Dropshot, also so am Ablegen und Schießen gleichzeitig lernen und ich bin das nicht gewohnt, dass man so schnell wieder einsteigen kann. Alter, stimmt! Ja, Stimmt! So geht's so. Ja, hat er Nein. nicht mitgespielt, doch. Ja, Muss man halt so irgendwie, oder? Muss sich halt zu helfen wissen. Und dann laufe ich eben verdammt Gegend so noch. Jetzt aufpassen, das. Oh, fuck. Oh. Gut, wenn sie dann ja schon wieder Ding. Ich schieße doch gleich direkt in den Nein, Himmel. stirb. So, und ich Ich hab sage wieder Water. Und ich habe 100 Killer noch 27 Punkte gemacht, Alter, steht. Und dann nehme ich gerne Und gewonnen. Killserie. Ah. Ja, super, er hat 100 minus, so der Scheiß. Oh. Aber immerhin 24:7, das ist am Ende nicht allzu gut. So, PCs, aber. Ja, und da sieht man, was für eine Suchthaufen die Rühre eigentlich ist. Also, ja, das sind jetzt Noobs gewesen, ich glaube mal. Ja, und ich würde sagen, das wär's, glaube ich, gewesen, aber ich noch nicht dran. Jetzt gar nicht genau, wie lange das wir schon aufnehmen. Wie lange braucht ihr jetzt noch? Das hängt davon ab. Ja, wir hätten noch 2 Minuten sonst noch zum Anbieten. Nein, Ich nee. Also, Machen wir das das ist fertig und für dann, die ja. Runde und ja, jetzt haben wir gesagt, so ein bisschen den nächsten.